Und weiter geht's Richtung Inari. Hallo in der Woche 3. So, jetzt sind wir im Sami-Museum im Inari. Das müssen wir uns ja auch anschauen. Geht es um die Kultur. Das ist wohl das bekannteste Museum, das es von den Sami gibt in Inari, und da wird alles beschrieben, wie sie früher gelebt haben, wie sie jetzt gelebt haben, was sie produziert haben, wie sie gelebt haben, was sie für Gewand getragen haben. Und das Tolle ist, also wie wahrscheinlich alle indigenen Völker, die leben in Einklang mit der Natur. Da kann man wirklich was lernen. Überall interessante Öfen drin gehabt. Ah, der Robert ist auch da. Ja, Barbara, was machst denn du da? Ja, das weiß ich auch nicht, gell? Schei, dass ich dich wieder mal sehe. Aber für das Bett bist du zu klein, glaube ich, gell? Ja, Das ist ein bisschen schmal. das ist alles ein bisschen klein. Ja, schau Barbara, schau, wir kommen jetzt in die Camping-Area. Ich glaube, das ist ein Museum. Aha. Ja, das sind, glaube ich, Urzelter. Die Urcamper. Was gibt's da zu sehen, Robert? Ein Unterstand, würde ich sagen. Ja, ein Stall. Eine Stallung ist das. Da sehen wir jetzt eine riesige Bärenfalle. So, jetzt sind wir beim Mannschaftszelt angekommen. Cool. Das finde ich eine super Idee, wenn es das als Campingmöbel gibt. Das habe ich noch nie gesehen. Das da, und schaut. Ist das cool? Also da muss ich jetzt schauen. So heißt das. Da muss ich jetzt wirklich schauen, weil das finde ich voll genial.
wir sind jetzt schon ganz knapp vor der Grenze zu Norwegen und haben da noch ein super Plätzchen gefunden. Natürlich darf eine kleine Offroad-Fahrt durch den Wald nicht fehlen. Immer wieder gehen links und rechts von der Asphaltstraße Wege in den Wald. Man sieht das, es sind so Schotterstraßen, sind auch nicht schlecht. Und nur ein Stückchen hinein und man ist in der Wildnis, kann man sagen. So, heute haben wir Racletten. Wir testen das einmal. Wir testen das einmal, ja. Jetzt wird das besonders romantisch machen mit dem Zündholz. Keine Ahnung, ob das funktioniert. Dann heiß, gell? Sag's nur. Ja. Jetzt werden wir noch ein zweites Zündholz brauchen. Das schmeißen wir auch. Haben wir noch eines, ja. Und es gibt lauter leckere, gesunde Sachen. Was will man mehr? Aber nachdem wir ja Zeit haben, probieren wir das einmal. Ja, vielleicht funktioniert es sehr gut. Wir wissen es nicht. Ja, jetzt hat es gerade geregnet und jetzt haben wir uns gedacht, dann machen wir heute was herinnen. Gehen wir nicht raus. Das Lagerfeuer habe ich angezündet, hat mir aber der Regen ausgelöscht. So, und jetzt können dann die da drauf. Hm? Deines auch. Achso, passt schon. Gut. Und hier überfahren wir die Grenze zu Norwegen. Total unspektakulär, wie wenn es die Grenze gar nicht geben hätte. Gut, wir haben Finnland. Grenze zu Norwegen überschritten. Jetzt suchen wir uns noch ein, da gibt es eine Entsorgungsstelle in Norwegen, das findet da wieder super, das gibt es in Finnland so nicht, wo man Wasser auftanken kann, Schwarz- und Brauwasser entsorgen. Das finde ich ganz super in Norwegen. Und haben jetzt noch, also ich schaue, 280 Kilometer bis ans Nordkap. Wir werden natürlich vorher noch ein, zwei Stopps einlegen. Mal schauen, ob ich da Glück habe beim Fischen. Das gibt es ja gar nicht mehr. Vor ein paar Tagen, das habe ich leider nicht auf Video, habe ich einen jungen Hecht geangelt. Der ist mir richtig auf die Angel draufgesprungen, aber den habe ich natürlich wieder eingesetzt. Ja. Das soll ja größer haben, dass man genug Die Angel war ein paar Sekunden im See. Ja, das war ganz schnell. Das ja. So schaut zum Beispiel in Norwegen eine Entsorgungsstation aus. Da ist alles dabei. Ob das der Schwert, da kann man seine Chemietoilette entleeren. Da kann man gleich alles so entleeren, wenn man feststehende Tanks hat. Jetzt tue ich gerade über den Schlauch Trinkwasser tanken. Super Druck drauf, das dauert auch nicht so ewig lang. Spitze. So, jetzt sind wir an der Barentssee angekommen. Da hinten, da ist Laxelf. Und jetzt geht es dann die ganze Zeit nur entlang am Meer Richtung Nordkap. Ich würde schon sagen, dass das Eppe ist. Da sind wir im Stabbursnes Nationalpark Haus angekommen und schaut mal, was wir da sehen. Das Fahrzeug ist ganz neu, aber leider müssen sie es wieder verkaufen, haben sie uns erzählt. Die Nummer blende ich euch natürlich ein. Wenn wer Interesse hat, kann er sie gerne anrufen. So, jetzt werden wir uns natürlich das Museum anschauen, was da ist. Wenn wir eine Audioguide bekommen, den habe ich schon oben, das ist, schauen wir mal, was der da sagt. Da geht es um die Natur. Genau das, was wir wollen. Mückhassen, die Drecksviecher, die uns da ansegieren.
So, jetzt haben wir in Norwegen ein schönes Plätzchen gefunden. Wir wollten ein bisschen näher zum Meer, aber da stehen schon Leute. Und wir sind ja keine Kuschelcamper. Norwegen angekommen und sofort sind wir unterwegs und wollen natürlich da die Gegend erkunden und sind schon hochalpin unterwegs. Geht schon los. Also das muss man schon sagen, die Landschaft in Norwegen, das ist noch mehr meines, das kann man so gar nicht beschreiben. Es ist so schön. Jetzt wollten wir gerade zum Wohnmobil zurückgehen und schaut mal, was dort steht, seht ihr das? Da ist ein UFO gelandet. Ich lasse die Barbara vorgehen. Ja, wir sind jetzt ungefähr 168 Kilometer vom Nordkap entfernt, haben wieder einen Traumstellplatz gefunden. Die Sonne scheint, es ist ein bisschen kühl, das gebe ich zu, aber das macht gar nichts, Nein, weil wir können nichts. ja. Wir wärmen uns von innen Genau. und von außen. Und der Petromax steht schon bereit. Was kochst du da jetzt, Barbara? Hallo Barbara, was kochst du da jetzt? Ich habe schon gekocht. Ach so, was hast du gekocht? Spaghetti habe ich gekocht. Spaghetti von der Mama Barbarella. Ah, jetzt gibt es noch einen guten. Für den Roberto. Mm. Und Gott sei Dank, auch in Norwegen sind nicht alle Straßen asphaltiert, sondern es gibt auch hier schöne Schotterstraßen zum Befahren. Jetzt haben wir einen schönen Stellplatz da gefunden für die Mittagspause, nach dem ersten Tunnel, wo wir rausgekommen sind. Und das ist komplett neu, also vor 8 Jahren war das noch nicht hier. Also was die Norweger da rausgestampft haben, toll. Da kann man sich die Füße vertreten, nach hinten spazieren, da ist Meer. Dann hast du da Entsorgungsstationen, alles da, gratis. Klo, alles tipptopp, unglaublich. Da unten haben sie so Hütchen, da kann man sich reinsetzen. Also es ist komplett neu da. Wirklich spitze. Die Klos leider Gottes, naja, was soll ich sagen, überall wo Menschen sind.
Wir haben natürlich wieder mal sehr viel Glück mit dem Wetter und das Wetter hier passt in Norwegen. Dann ist auch das Autofahren eine Wohltat. Egal, in jede Kurve, wo du hinkommst, immer ist man erstaunt, immer gibt es Schönes zu sehen. Das Meer, die Berge, es ist einfach nur ein Traum. Und sicher der Nordkap-Tunnel. Wir sind im Nordkap-Tunnel. Jetzt geht es 9% runter, 9% geht es runter und dann 9% wieder rauf. Wenn man sich vorstellt, dass da die Leute auch mit dem Rad und mit den Maschinen, also mit den Motorrädern und so fahren, das ist unglaublich. Da herinnen riecht es natürlich nicht sehr gut, also nach Diesel, ölig, Abgase. Irgendwie wird schon was abgesaugt werden, aber das ist nicht ohne. Schaut mal, wie steil es da jetzt wieder rauf geht. Ich hoffe, man sieht das am Video. Das 9%, das ist schon ganz schön. Ich glaube, man sieht das schon, aber tief sieht man nicht. Aber das macht nichts. Das war der erste Teil der Woche 3. Wenn es euch gefallen hat, Daumen hoch und abonnieren nicht vergessen. Und wir sehen uns irgendwann, irgendwo.